Yo Lüt, Peace, ich bin's, der Maurice, willkommen aus dem windigen Wallis. Ich befinde mich gerade in Sion vor der Ruine vom Schloss Tobilo. Erbaut ist Tobilo am Ende vom 13. Jahrhundert vom Bischof Bonifatius Schalow. 1788 ist das Schloss durch einen grossen Stadtbrand zerstört worden. Seit 1907 ist Tobilo als historisches Denkmal klassifiziert. Vom Tor von der Ruine hast du einen super Ausblick auf Sion runter und aufs Schloss Valère. Ich bin gespannt, was Valère uns so bietet. Valère hat eine alte Orgel, steht im Internet. Wie alt, müsste ich nochmal nachschauen. Wahrscheinlich wurde die heutige Mühle in jenem Jahr erbaut und in der folgenden Zeit findet man nur noch wenige Hinweise bezüglich der Reparaturen. Es ist nicht bekannt, ob sich an dieser Stelle vorhin etwas befand. Die Holzwand, die den Lagerraum abschließt, wurde vermutlich gleichzeitig wie die Mühle aus Brettern einer Zwischenwand aus dem 13. Jahrhundert errichtet. Da hat's noch ein altes Bild von der Mühle. Und so sieht sie heute aus. Eigentlich ist alles geblieben, ausser das Ding da. Ah, wenn man umschaut, wird man fündig. Da ist es ja, das, was ich gemeint habe. Und zwar ist da eine belagerungssichere Basilika. Was ist eine Basilika? Tönt wie Basilikum, ist es wahrscheinlich nicht. Keine Ahnung. Also, ich muss mich korrigieren, was ich am Anfang gesagt habe. Ich habe am Anfang ja gesagt, dass es ein Schloss ist, die Valère. Aber die Valère ist eine Burganlage mit einer Orgel, die 500-jährig ist. Ich würde mal sagen, wir jumpen runter auf Sion. Willkommen hier in Sion, eine Stadt mit 30'000 Einwohnern, gemessen aber im 2008. Hier jetzt am Bahnhof. Da ist genug gefilmt. Kurzes Video, dafür viel gelernt über Sion. In dem Fall Peace out, ich bin's, der Maurice gsi, wünsche euch einen schönen Morgen, Mittag oder Abend. Kommt darauf an, was ihr habt. Lasst es bambeln und tschüss.